Der HARC 92 GT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Die dreidimensionale Gusstür ist mit einer Zweipunktverriegelung ausgestattet. Dieser Kaminofen kann mit keramischen Ofenkacheln in verschiedenen Glasuren, Stahlblech oder Speckstein verkleidet werden. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.